Servus Leit, demol probieren mer's mit dem N64-Klassiker Zelda und Ocarina of Time. A Spiel meiner Jugend, was ich damals angfangt hab, aber nie abgeschlossen hab. Denn irgendwann bin ich an a Stell gekommen, wo ich nimmer weitergekommen bin. Aber diesmal ziehen mer's durch, bis zum bitteren Ende. Pass auf, ich tu mal so, wir starten gleich mal a neue Datei. Passt, oder? Freunde, ab geht's. Okay, Burm, ab geht's. Also, wer's net weiß, wir spielen natürlich en Link, oder? Den kleinen Kasperl do. Pass auf. Meine Fee, pass auf, do zurück. Der Kokiri-Wald. Also ich glaub, do san wir uns einig. Grafisch is es keine Schönheit mehr. Wer is des do? Guten Morgen, Jupp. Was is des für eine? Der Chef springt oben, ja, Gott, schön. Also grafisch eine Grausamkeit. Pass auf, do hat mir jemand an meinen Baum geschmiert, schön. Do hat jemand en Godzilla gemeint. Pass auf, do visier ich an. Auf L hab ich mei Karten. Was möchten Sie do? Hier wohnt Jupp. Ja, Mann, wir sind so Unterwohner. Sie bestimmt nix. Pass auf, sie wartet auf mich. Ja, do kannst lang warten. Ja, pass auf, mein Plan is, wir müssen, wir rennen doch. Also mein Plan is, wir müssen zum Deku-Baum. Und meines Wissens noch brauch ich dafür mein Schwert und mein Schöttl. Wenn ich mich recht entsinne. Pass auf, werd mich orientieren. Also wie gesagt, ich hab des damals net durchgespielt. Aber ich bin so weit gekommen, dass ich zumindest ein Pferd gehabt hab. Ja, do is einer. Do is einer. Alter, den rupft die ganzen Stoine aus. Moment, ein Diamant. Meine Schätze brennen natürlich, eh. Da is ein Kletterer drin, Respekt. Oder in dem Gras, da is auch was drin, oder? Jawohl. Pass auf, Navi, was möchten Sie? Was möchten? Der Weg zum Deku-Baum befindet sich im Osten. Und wo ist der Osten? Wahrscheinlich da drüben, oder? Was möchten Sie? Ja, ich weiß schon, der Deku-Baum. Also zumindest weiß ich noch, über den Deku-Baum bin ich damals noch rausgekommen. Aber weiter weiß ich nimmer, gell? Ja gut, ja, der Depp lässt mich net vorbei. Du fehlerloser Versager. Ja gut, Leute, wir brauchen ein Schwert und ein Schild. So, Mann, ich komm do net raus. Ein Schwert und Schild. Und die Schwert befindet sich, pass auf, die weiß ich noch. Ich glaub, da muss ich irgendwo da hinten rauf, oder? Ja, die befindet sich in irgendeiner depperten Kiste. Pass auf, Inventar wird erinnert. Gegenstände 0 natürlich. Da is mei Heimat. Ja gut, bumm, wir haben nix. Nein. Also speichern tu ich auf jeden Fall. Für Schnellspeicher. Wart, mach ich gleich mal. Aber in 5 hab ich meinen Schnellspeicher. Ein Luxus. Ja, Schalterlesen kannst vergessen. Was bist denn du? Und? Ja, da rafft er, dieser Raufbold. Na gut. Ich glaub, dass das Schwert da hinten is, oder? Kuckuck, Schwert, wo bist denn? Wart einmal. Aha. Hat einen Diamanten. Dieses Kraut. Rupf dich aus. Diamant. 17 Stück hab ich. Komm, weiter. Da is mei Schwert. Wenn ich mich nicht täusch. Und? Das Kokiri-Schwert. Schaut aus wie ein Taschenmesser. Ja gut, ich glaub, es geht als Schwert durch. Ausgerüstet hammer's. Jawohl. Hab ich so gesehen, ein Taschenmesser. Bei der Größe. Ja, die Schödel da. Schluss damit. Die Holzbrettel da. Ja, pass auf, da hinten is nix mehr, oder? Da geht's raus. Und Diamant, 19 Stück. Aber meines Wissens nach, glaub ich, krieg ich die Schödel im Shop drin. Die muss ich mir kaufen. Pass auf. Ansonsten gleich mal das Unkraut jäten. Jawohl. Ich glaub, für die Schödel muss ich die Kohle zusammenkratzen. Oder so, oder nicht? Die allwissenden Brüder. Drauf geschissen. Wo die wissen, weiß ich schon lang. Alter, das war der Shop, oder? Haus von Mido, Anführer der Kokiri. Aber nimmer lang. Diamanten. Da drüben sind Herzerl. Da mach ich gleich was, oder? Wenn du mir hockst. Jawohl. Der Kokiri-Laden. Da schau mal rein. Darf ich schauen, warum? Kevin, tut leid dafür. Ich geh e bissel shoppen. Pass auf, wir plaudern. Der Sommermoaster dort mit Dummelschädel. Ich seh's schon. Dekoschild, 40 Rubine. Und ich hab 26. Sehr gut. Also, wir brauchen Rubine. 40 an der Zahl. Da sind wir schon noch was. Alter, wollt ihr ja schon mal. Zusammen, wie gehen wir da auf? Da drüben ist ein Rubin, seht ihr das? Alter, da ist das Bruckerl. Da hinten war meine Bude. Da haben wir das Gras da. Ja gut, immerhin zwei. Oh Scheiße, die Steuerung. Ich glaub, die wird mir früher oder später zum Verhängnis. Mit der Rubin, ich komm. Da, da mich an. Ja, Chefin. Treib di doch. Ein wahrer Held, wird noch nix. Im Moment bin ich grad ein Bengel. Ein Bengel im grünen Schlafanzug. Mit 33 Rubinen. Und 50 brauch ich. Oh Gott, wo krieg ich die her? Was hab ich grad noch was? Wenn ich noch mehr hab's. Aha, wart einmal. Da spring ich gleich wieder zurück. Geht einmal schön. Zwei Stück brauch ich noch. Oh, Kacke. Ich scheiter an zwei Rubinen. Bleibt eine Stur da hinten. Der liegt ja, oh Gott, liegt der da rum. Meine Fresse. Ein bissel drum bin ich sofort. Rubinchen, gut, ist das. Die Luder. Komm, einer noch. Jawohl. Also Rubine hab ich. 40 Stück. Das hab ich da hinten. Kommt man da auf, eh? Wobei, scheiß drauf. Ja, wart einmal. Siehst du das? 45. Okay, Mann, die Knete hab ich schon mal beieinander. Wo war der Lohn? Der Laden, war das der da? Navi, rein da. Okay, Mann, du Holzabschneider. Da hab ich die Knete beieinander. Der verkauft Schilde, oder? Oder uns? Der Dekoschild. Mehr kaufen? Nein. Bin blank. Ja, pass auf, mein Schwertl hab ich auch. Das bedeutet jetzt erstmal speichern, gell? Und ab ins große Abenteuer. Und wir müssen in die Richtung. Ja, du Block. Navi, da mit. Wenn ich durchlos, dann schlagen. Da, Bruder, wie schaut denn das aus? Ja, Bruder, mein Taschenmesser hab ich dabei. Bei der Werk akzeptiert mich nix. Mir wurscht. Wenn er's herfällt, kriegt er Watschen. Für die Action. Zum Warmwerden. Der Dekostab. Und den kann ich mir jetzt auf meine Zeckengipfel legen, pass auf. Den leg ich mir nach links. Wobei ich meine Kämpfe ein bissel anders angelegt hab. Weil ich ja mit dem Xbox-Controller spiel. Wie ein Profi halt. Hey Mann, bist du Dekobaum? Schaut aus wie Dekobaum. Okay, du alte Vieh. Geh mal schön da rein. Ins Maul des Dekobaums. Aber den Stecker mag ich haben. Das hab Wie schaut's aus? Gibt's da was zum Entdecken? Dort hinterm Baum? Aha, was is das da? Die steinerne Statue. 12 Uhr. Na dann. Was bringt mir das? Pass auf. So, du Blemi, weg damit. Bin ein Stöckchensammler. Also, Wurm, wir schauen mal rein in den Baum.